Ahnenstein, da schau her. Jetzt brauch ich grad noch den Runensockel dazu. Wo is der? Der werd wahrscheinlich da drüben sei. Wie is die Lage? Ah, ich seh schon. Ziemlich beschissen, gell? Vielleicht tu ich mal, Moment, mein Flammenschwert. Her damit. Das Schwert der Flamme. Auf geht's. Hallo Freunde, ich bin's. Die Sau aus Bayern. Au. Ja, ich seh schon. So gut is das Flammenschwert aa net. Alter, fall mal um. Na gut. Jetzt brauch ich allerdings ein bissel Heilung. Einzeln gängen se, gell? Aber in Rudeln is das ein bissel schlecht. Schädel ab. Oh, Scheiße. Jetzt is fort, gell? So, mal. Was is denn da los? Haben die eine Betriebsfeier gehalten oder was? Eine untote Betriebsfeier. Ja, weiter, gib auf. Du bist doch eh schon tot. Ja, sag mal. Warum sind die so gemein, ha? Kann das sei? Ja, gut. Wie schaut denn da vorne aus? An der Front. Wer ist das? Snorre. Das ist der Obermacker, oder was? Da ist er schon, der Snorre. Dieser unverschämte Hund, der. So, mir muss schießen. Du gemeiner Hund. Alter, den nagel ich dir an die Mauer. Ein Mistvieh weniger. Alter, geh mal weg da. So, man hat irgendwas dabei gehabt. Scheinbar nicht. Ah, da schau her. Eine alte Truhe. Waffensegen. Eine gesegnete Waffe verursacht mehr Schaden. Und ein Runensockel. Ein Sockel. Dort kann man was reinstecken. Und zwar wieder mal einen Ahnenstein. Der Ahnstein passt genau hinein. Eiswelle. Ja, die haben wir schon. Was liegt denn da? Schmuck, her damit. Den Schmuck braucht der Snorri nimmer. Jetzt haben wir auf jeden Fall drei Ahnengröber gefunden. Und drei bleiben noch. Ja, warte mal. Bissel Heilung. Aber ich merk schon, gell? Bei dem Kampf mit den Untoten gehen ganz schön viele Heiltränke drauf. Jetzt sind wir da rum. Ich tät mal sagen, jetzt gehen wir da um. Irgendwie. Das bedeutet, ich muss jetzt um den Berg rundum. Da schau her, es schneit. Ja, das ist bald Weihnachten, wenn's weitergeht. Ein Schattenläufer, oh Gott. Genau vor die Schnauze eines Schattenläufers gelaufen. Dem hast du's gezeigt. Ein Mistvieh weniger. Ja, pass auf. Mit ein bissel Fleisch, gell? Wir laufen. Moment, ganz verkehrt. Links rundum. Rundherum, um den Berg herum. Ein schwarzer Troll. Macht das einen Unterschied, oder was? Nashorn, oh Gott. Wobei, da muss ich hin. Das heißt, an den Nashörnern vorbei. Ja, sag mal, da komm ich gar nicht runter. Um Gottes Willen schon. Jetzt bin ich bald auf dem Gipfel. Weiter, Oliver. In die andere Richtung. Wir müssen nämlich irgendwo da oben. Pass auf. Nochmal links. Ja, was ist denn da los? Die Invasion der Hirsche. Jetzt sollten wir normalerweise auf dem richtigen Weg sein, oder? Könnte man einfach mal so meinen. Der Hammerclan. In die Richtung. Ah, da schau her. Ganz in der Nähe. Wir laufen allerdings geradeaus weiter. Die Frage ist, oben oder unten? Ne, Moment. Bin überzeugt worden. Da geht's zum Hambach lang, gell? Das heißt, wir bleiben da unten. Alles passt schon. Wir sind den anderen grad auf der Spur. Ja, warte mal. Ich könnt doch wieder mal einen Wolf zähmen, oder? Bisher war das immer ganz nützlich. Der Berg auf der Karten. Das wird wahrscheinlich dieses Ding sein. Ja, was möchten ihr schon? Vorsicht, Oger. Du hast es so gewollt. Oh, mal, triff ich gar nicht. Jetzt einmal Start. Jetzt komm ich. Weiter, Oger. Da gibt's keine Gnade. Weiter, lauf. Na gut. Wolf, bei Fuß. Oh Gott, sie kommen. Schnell weg da. So, Mann, jetzt sind wir fällig. Ja, sag einmal. Der ist schon wieder fast tot. Geh her da. Bisschen Heilung. Nashorn. Ja, sag mal. Muss ich da durch? Oder oben herum, ha? Geht das? Wer stört? Ja, was möchten ihr schon? Dem hast du's gezeigt. Noch mehr von der Sorten, ha? Schaut nix aus. Schau mal die so, wie weit's da oben geht. Auf jeden Fall ist das Grab irgendwo da hinten. Jetzt ist natürlich die Frage, oben oder unten? Das weiß man nicht immer so genau. Komm, Wolf, geh weg da. Ein Ripper. Na gut. Jetzt bin ich da hinten. Und die Karten sagt, da hinten. Genau vor meiner Nosen. Das kann ja dann grad da hinten sein, oder? Tät ich sagen. Nashorn. Verstehe. Das heißt, die machen wir platt. Sagt mal, Freunde, wo seid's denn? Kennt ihr's noch, oder was? Nicht schlapp machen.